Da ist er ja, der feine Herr. Und trau dich ja nicht, mich zu fragen, ob ich gut geschlafen hab. Wenn du nächste Nacht noch genauso schnarchen tust wie diese Nacht, dann passiert was. Dieses das ist ja unerträglich. Und dann diese Atemaufsetzer. Da hofft man ja schon, dass das auf natürlichem Weg zu Ende geht. Aber nee, der feine Herr muss ja seinen Schlaf kriegen. Ich sag dir, wenn das nächste Nacht noch so ist, dann pennst du in der Abstellkammer in Ruperts Körbchen.